Gleich sind wir da durch. Dann haben wir quasi den Innenrand gemacht. Dann können wir auch das da hinten abschnibbeln, was wir nicht brauchen. Ja, das direkt hier neben der Klappe. Jens, einen wunderschönen guten Morgen. Grüß dich. So, welches nehmen wir denn da? Wie geht's dir? Ich hoffe, dir geht's gut. Alida ist dann mal weg. Dann bis Mittag. Bis Mittag, Alida. Frohes Schaffen. Ja, das Stück schneiden wir ab. Ein bisschen weiter rüber. Ein bisschen weiter rüber. So. Das Stück kommt weg. Sonja, einen wunderschönen guten Morgen. Grüß dich. Wie geht's dir? Hoffentlich gut. So. Und dann schauen wir, dass wir das Ende da auch noch schön dran filzen. Machen wir es mit oder ohne Unterlage? Machen wir es mal ohne. So. Da rein, darüber, darunter. Das Display mit 42 ist klasse. Ja, das war gewünscht. Da hat es geheißen, soll ich einbauen, habe ich gemacht. So. Schön, so gemeinsames Coworking. Mhm. Ich filz, du stickst. Was stickst du, schönes Panda? Was machst du da gerade? Der Sonja geht's ganz gut, das höre ich doch gern. Mir geht's auch gut. Ich bin wirklich auf die Hitze heute, die ja wieder kommen soll. Und ich glaube es Ihnen. Ich zweifle ja sonst Wetterberichte gern mal an, aber heute glaube ich es Ihnen mal. Bin darauf gut vorbereitet. Kaltes, wirklich eisig kaltes Glas Milch. Schön viel Wasser rundherum auch hergerichtet schon zum Trinken. Und ich habe meine Füße gerade im kühlen Nass. Und am Tisch habe ich ein Schafferl stehen mit nassen Wasser. Was sonst? Nein, nicht mit Trockeneis, sondern mit nassem Wasser. Da habe ich die Füße drinnen. Ich kann euch sagen, das ist herrlich. Ich laufe heute quasi mit Wasserkühlung. So, zack, das Ende hätten wir dann auch mal. Wups. Hui, nicht umkippen. Beinchen wieder gerade. So, und dann fangen wir wieder auf der Seite an. Ich muss aufpassen, dass ich es nicht immer nach unten drehe, weil da unten seht ihr dann nichts. Muss auf der Seite bleiben. Das UFO ist einfach zu groß. Mit nassem Wasser, ne, siehst. Ich hätte Trockeneis nehmen können, aber ich glaube, das hätten meine Füße nicht lange für gut befunden. Hat so was Endgültiges. Dann nehme ich doch lieber das nasse Wasser. Ja, Wolli muss was tun. Wolli muss fleißig sein. Wolli muss häkeln, Wolli muss packen. Am liebsten beides gleichzeitig oder so. Wolli, ich versuche dich heute nicht abzulenken. Ich versuch's. Kann's da nicht versprechen, aber ich versuch's.
So. Und dann alle anderen im Lurk und so, wenn es die Wolli dort seht, nicht ansprechen und vor allem nicht füttern und so. Die muss häkeln, die muss backen. So. Die Wolli muss halt fleißig sein. Sonst sind wir schuld. Daran wollen wir nicht schuld sein. Ich glaube, Päckchen packen. Geh mal stark davon aus, Päckchen packen. Bist schon ganz ruhig und flüsterst ganz leise, Sonja. Nicht nach 0 füttern und auf keinen Fall nass machen. Deshalb habe ich auch das Schafferl unterm Tisch. Nicht, dass ich dich noch anspritze. Kremlin grinsen. Genau. Sonst wird die Wolli grün. Gut, die Wolli wird es nicht stören. Die Wolli mag ja grün. Aber dann findet man dich in den Grüntönen nicht mehr. Das geht nicht. Also nicht nach 0 Uhr füttern. Nicht nass machen. Dann ist alles okay. So. Pakete, Häkelsets, 2 Katzen und ein Axolotl müssen auf den Weg. Und dann möchtest du noch einen 50 cm Holzwurm gehäkelt bekommen. Naja, ich bin gespannt, wie der ausschaut. Ich bin gespannt, wie der ausschaut. So, da. Müssen wir sicher nochmal durch. Gescheitesten wäre es wahrscheinlich auch nochmal mit der feinen Nadel. Ich habe nur ein bisschen Angst wegen einem Draht drunter. Ups. Kommst zur Mittagspause dann wieder rausgekrabbelt. Mach das, Wolli, mach das. So. Irgendwie ist mein Holzbrett für das UFO ein bisschen zu schmal. Ein bisschen zu schmal. So. Da rutschen da immer hinten die Füßchen runter, dann kippt man das UFO weg. Und wascht man schon wieder ab. Bleib doch hier. UFO, bleib hier. Doch schön hier. Musst noch nicht gehen. Eine Zeit verbringen wir noch miteinander. Dann geht's los. So. Dann kommst du zum Tom und zur Moni. Die warten schon auf dich. So. Shanna, wunderschönen guten Morgen. Grüß dich. Hattest gestern gegen 16:30 übrigens, was? 40 Grad? Die Marke 40 Grad tatsächlich am Balkon geknackt. Holla die Waldweh. Und immer noch im Schatten. Jesus, na. Jenna, das ist heftig. Das ist richtig, richtig heftig. So, da waren wir durch. Ich sehe die Piekser. Dann können wir darüber. Nehme jetzt mal das Lenkrad raus, einfach weil ich es kann. Lege den Hebel um, weil man das auch kann. Dann kann ich da schöner greifen. Hättest du einen Tipp zum Reden später? Ja, dann erinnere mich nachher dran.
ist ein IRL-Streamer, der schon seit über 3 Monaten mit einem umgebauten Einkaufswagen unterwegs ist. Von Zittau in der Oberlausitz bis nach Santiago de Compostela in Spanien auf dem Jakobsweg. Gestern hat er 3000 Kilometer bereits geschafft. Alles zu Fuß. Wow. Ja, da kann man lang gehen, das weiß ich. Eine ehemalige Arbeitskollegin vom Kairos, die ist den auch gegangen. Halt von Österreich aus. Quer durch und dann noch mehr und runter und rüber und gib ihm. Aber das klingt interessant. Jens, das klingt interessant. So. Ich weiß es nicht mehr genau, aber ich glaube, die war damals so ein gutes halbes Jahr oder was unterwegs oder so ähnlich. Ich kann mich irren, der Kairos wird es genauer wissen, aber die war da ziemlich lang zu Fuß unterwegs. So. So viel zum Thema, dass es hier um einiges kühler sein soll als in Griechenland. Ja, ja. Der 40 Grad Marke im Schatten am Balkon. Wahnsinn. Hast mal den Plan ins Discord bei Silvi reingestellt, ob es so wird? Das wird sich dann zeigen. Jetzt bin ich neugierig, jetzt schaue ich nach. Wenn du schon wieder aus dem Lurk hüpfst, es ist nämlich noch nicht Mittag, Wolli, muss ich doch glatt mal gucken. So, wo ist es denn? Da ist es. Wo ist mein Discord? Da ist es. Wo ist der Kanal? Kamera? Moi! Der Holzwurm Willi, der grobe Plan. Moi! Na, auf den bin ich gespannt. Auf den bin ich gespannt. Schlüpft in die Grüntüne. In die Grüntüne. Ja. In eine grüne Düne. So. In die Grüntöne schlüpft sie zurück und ist jetzt wirklich weg. Sagte sie. So. Gibt viele Jakobswege, verschieden lang durch verschiedene Länder. Stimmt. Aber ich weiß eben noch bei der Kollegin, also da bin ich mal wirklich relativ sicher, zu 99,9%, dass sie auf jeden Fall bis Santiago de Compostela gehen wollte und halt von Österreich losgestapft ist. Ja. Das weiß ich noch, aber ich bin mir nicht ganz sicher, wie lange sie gebraucht hat. ...26 Höchsttemperatur gestern beim Jens. Das ist noch erträglich. Das sollen wir nächste Woche kriegen angeblich. So, schauen wir mal. Bis dahin ist noch ein bisschen Zeit. Dafür aber total schwül. Ja, das ist dann auch nichts. Und das Lustige ist, er ist in Spanien unter den Jakobspilgern bereits bekannt. Es hat sich bereits herumgesprochen, dass er da mit seinem Einkaufswagen, den hat er passend Jakob getauft, okay, dass er da unterwegs ist. Oh, danke, Dose. Das ist ein nettes Kompliment. Silver Streams sind immer wie ein Lagerfeuer, ruhig und gemütlich. Und es knistert, aber das ist die Nadel, die durchs Filz rauscht. So, zack. Dann noch das letzte Stückchen und dann werden wir den Winkel ändern und noch von ein paar anderen
Seiten da reinpieksen. Dann werden wir auch mal die Stecker raustun. So. Aber Moment. Da rutscht man da gerade nach innen. Das geht nicht. Geht nicht. So, kann man. Ups. So. So. Was wäre denn ein guter Winkel für den nächsten Schritt? Eigentlich wäre es nicht so schlecht, mal durch die Außenplatte da rein zu pieksen. Ich glaube, das werden wir machen. Und dazu holen wir uns die Unterlage wieder her. So. Mache ich so rum oder mache ich es wieder? Ich mache so rum. Ich bin ein Gewohnheitstier, ich bleibe bei derselben Richtung. Fange da an und arbeite mich so gegen den Uhrzeigersinn dadurch. So. Ich habe doch nichts gesagt. Gesagt. Olli, du Pack, lass dich nicht ablenken. Will da nicht dran schuld sein. Wenn du nichts weiterbringst. Ich war es nicht. Ich gebe zu Protokoll, ich war es nicht. Die Idee mit dem Einkaufswagen hatte er von einem Schweizer, der mit so einem Wagen mal quer durch Australien gelaufen und dann auch noch damit nach Russland gelaufen ist. Alter Schwede. Gibt mehrere und es war hier in Hannover schon öfter. Was? Also du warst hier in Hannover, also dort in Hannover, bei dir in Hannover? Nein. Hannover. Ist das, ich sag's euch. Ich muss gleich wieder was Kühles trinken. Schon öfter draufgelaufen, als du dachtest, ohne es zu wissen. Okay, laut Mirko. Er hat erzählt, dass ein Jakobsweg auch genau durch die Fußgängerzone von Hannover geht. Auch nicht schlecht. Finde ich auch lustig. Jens, das finde ich auch lustig. Ich gehe jetzt mal den Jakobsweg. Was? Fußgängerzone? Ja, Fußgängerzone. Das heißt, in Hannover gehen tagtäglich viele Leute den Jakobsweg, ohne es zu wissen, zumindest ein Teilstück. Finde ich cool. Das finde ich mal richtig cool. So schnell kannst du mal ein Stückchen Jakobsweg gehen und weißt das gar nicht. Das ist Hammer. Das ist wirklich Hammer. So. Genau das sagst du immer, wenn du in die Stadt gehst. Ich gehe jetzt mal schnell den Jakobsweg. Bin gleich wieder da. Ja, kann man machen. Apropos kann man machen. Ich brauche wirklich was Kühles zum Trinken. So. Prost, meine Lieben. Herrlich. Herrlich. So. Füßchen mal wieder bewegen. Es wird langsam warm im Wasser. Ich glaube, meine Füße machen gerade auf Heizstab. Hat aber trotzdem immer noch einen schönen abkühlenden Effekt. So.
Aber weil du sagst, umgebauter Einkaufswagen, wo war denn das? Irgendwo? Ich glaube, bei irgendeiner Rateshow war das mal. Da hat man gesehen, jemanden, der geht mit einer, was, eine Waschmaschine? Eine Waschmaschine, glaube ich, auf einer Rodel. Geht der alles Mögliche. Das fand ich auch eine witzige Idee. Das fand ich eine wirklich witzige Idee. So könnte man zum Beispiel den Jakobsweg auch gehen. Oder man könnte der Wolli vom Jakobsweg 1 Kilo Erdäpfeln und 2 Packerl Milch mitbringen. Aber nee, die Wolli hat ja das nicht getippt. Die arbeitet. Die war das nicht. Die Wolli kann es nicht gewesen sein. Die arbeitet ganz brav, gell? Gell? Zurück läuft er natürlich nicht zu Fuß, zurück will er mit dem Zug. Das hat die Kollegin damals, glaube ich, auch gesagt. Aber ich glaube, sie ist dann noch ein Stück weitergegangen als ursprünglich geplant. Nach dem Motto, wenn ich jetzt schon da bin, dann ist es auch schon wurscht. Da gehe ich noch ein Stück weiter. Und dann ist es zurück. Aber ich weiß nicht, ob mit Zug, mit Bus, mit Flugzeug. Sie war dann schon recht weit. Aber es könnte sein, dass sie auch ursprünglich gar nicht bis nach Spanien runtergehen wollte. Aber sie war so im Gehen drinnen, das weiß ich auch noch. Das war gar nicht so lang geplant. Aber so unter dem Motto, jetzt bin ich schon am Gehen. Schauen wir, was da vorne noch kommt. Die nächste Kurve schaut auch noch interessant aus. Ich kenne das. Mir geht es öfters mal auch so. Denn ich mag das an und für sich recht gerne, einfach mal irgendwo anzufangen, wo man sagt, das schaut interessant aus. Ich habe keine Ahnung, wo es dahin geht, aber das schaut interessant aus. Dann geht man mal los und dann schaut man, was dahinter einfach so ist. Und dann kommt halt eine Kurve und dann denkst du, was ist hinter der? Dann kommt die nächste und dann fragst du dich, was ist da? Dann kommt ein Hügel und denkst du, okay, das könnte man auch noch ausprobieren, was könnte da sein? Und plötzlich stehst du irgendwo und denkst da, okay, wo bin ich, was tue ich? Ich mag das. So. Ja, in Santiago de Compostela bekommt man dann den letzten Pilgerstempel und eine Urkunde dort in der Kathedrale. Okay. Der Jakobsweg selbst endet noch ein Stück weiter an der Atlantikküste. Am Ende der Welt, wie viele sagen. Glaubst, geht er dann auch noch so weit? Oder glaubst, macht er dann wirklich bei Santiago de Compostela Schluss und sagt, okay, Ziel erreicht, das war's? Ups. Mal rauf hier, rutscht doch da nicht runter. So. Und übrigens da unten, das was wir da jetzt gerade zusammenfilzen auch, da unten rein kommt dann auch so ein türkiser kleiner Strich. Entscheidet er dann spontan. Weiß er jetzt noch nicht. Ja, das ist. Man muss ja dann auch schauen, wie geht's einem dann.
Ist man dann froh, dass es vorbei ist und denkt sich so, das war's? Oder ist man dann wirklich schon so im Gehen drinnen, dass man sagt, ich kann jetzt nicht aufhören. Das geht nicht. So, das ist, glaube ich, gut. So ist es, glaube ich, ein guter Winkel, so kann man arbeiten. So. No, gehst du her. Wieder ein Stückchen hinüber drehen. Einziger Nachteil mit den Füßen im Wasser ist, ich merke, dass ich eigentlich ums Eck müsste, mein Näschen kitzelt ein wenig. Ja. Aber da muss ich mir erst die Füße abtrocknen. So, Sekündchen, Sekündchen, Sekündchen. Das heißt, das geht heute nicht ganz so schnell. Sonst rutsche ich hier am Boden aus. Das wäre nicht so gut. Wird zwar lustig klingen, wenn ich mit einem Hui ums Eck verschwinde, aber wird's gefährlich. Das ist mir zu gefährlich. So. Aber jetzt. So. Schon bin ich zurück. Seinen Stream macht er mit Humor und Witz. Naja, wenn es bergan geht und er an seine Grenzen dabei kommt, flucht er auch wie ein Rohrspatz. Ja, das gehört dazu. Das gehört dazu. Und was ich so gesehen habe, weil die Kollegin hat dann fleißigst immer wieder Bilder geteilt, da hast ja wegtechnisch so ziemlich alles dabei. Von geraden Strecken, rauf, runter, links, rechts, hoch, tief. Aber wunderschöner Weg. Wunderschöner Weg. Und ich habe mir sagen lassen, man trifft wirklich auch immer total nette Leute, interessante Leute. Irgendwie, wer geht immer irgendwo. So. Also wenn man möchte, muss man nicht ganz alleine unterwegs sein. Kann es auch sein, dass man wirklich
mal wen trifft, mit dem man länger dann zusammen auch spazieren kann. Oder man sagt, man möchte allein bleiben, dann hat man auch wieder so